Hey yo, Playboy Johannes, hier auf der Karlsruher Reeperbahn, hinter mir das Laufhaus, ja? Merkel, was machst du, Mensch? Hier wurde früher gefickt. Hier war es geil in Karlsruhe. Jetzt ist gar nichts mehr los. Geisterstadt. Tote Hose, Mann. Mach die Puffs wieder auf, Merkel. Ja? Hier gibt's Löcher zu stopfen für die Herren. Ja? Unfassbar. Jetzt wohne ich hier in der Nähe, ja? In der geilsten Karlsruher Straße und es ist nichts los. Unfassbar. Wache auf, Merkel. Puffs sind ein Grundrecht. Bis bald. Meine süßen Mäuschen. Freu mich auf euch.